So, hallo. Ich habe schon mal was vorbereitet. Und zwar wollte ich euch zeigen, wie ich die Farben mische. Ich habe hier schon mal 4 Farben vorbereitet. Einmal Weiß, Artkreation, Titanweiß, Gelb, Primärgelb, auch Artkreation. Dann Rot und Blau von Lukas. Das Blau ist das Koalinblau und Rot Cadmiumrot dunkel. So, jetzt nehmen wir noch eine 4. Farbe. Was nehmen wir da? Grün. Nehmen wir Grün von Artkreation, Gelb-Grün. So, und zwar mische ich meine Farben ja mit 20-30% Fluorol. Ich habe hier so einen kleinen Kanister, 2,5 Liter. Gibt es bei Amazon für 35, 36 Euro inklusive Versand. Ich fülle das immer zur einfacheren Handhabung in so eine kleinere Flasche. Sonst muss ich mit dem Kanister hier hantieren. Ich finde das einfacher. So, dann zeige ich euch mal, wie ich es Becher auf die Waage. Fangen wir bei 0 an. Also ich habe diese Farben gemischt. Ich habe 30 Gramm, ca. 28 Gramm Farbe benutzt und dann ein Viertel Fluorol, also ca. 7 Gramm Fluorol. Und das mache ich jetzt mit der Gelb-Grün auch. So, ich nehme ca. 28 Gramm. Also es muss nicht super genau sein, aber so in etwa. Ich benutze die Waage halt, dass ich nicht blöderweise zu viel Fluorol benutze, weil das eben so teuer ist. Also 7 Gramm, dann sind wir bei 36. Ihr seht, das kommt eigentlich schnell. Sind wir schon bei 38. Kommt schnell zusammen. Und so kann man zu viel verbrauchen. Dann nehme ich so ein Holzstäbchen. Benutze die mehrmals. Ich wische sie ab. Muss man ja nicht gleich wegschmeißen. Dann rühre ich zuerst die Farbe mit dem Fluorol. Und dann mache ich Wasser dazu. Wasser habe ich eingefüllt in so eine ausgewaschene Acrylfarbenflasche. Finde ich auch einfacher. Und dann wird gerührt. Dass das eine schöne Konsistenz hat, keine Klumpen. Ich zeige euch jetzt mal. Das ist jetzt natürlich viel zu dick. Da fließt nichts. Jetzt habe ich es nicht gekleckert. Also kommt noch mehr Wasser rein. Wieder schön rühren. Und immer noch zu dick. Mehr Wasser. Und sieht schon besser aus, aber ihr seht, es fließt nicht in einem Faden vom Spatel. Sieht schon besser aus, aber da muss noch mehr Wasser rein.
So. Ihr seht, das fließt schön vom Spatel. Wenn es auf die Oberfläche der Farbe im Becher auftrifft, gibt es eine kleine Erhöhung, die dann verschwindet. Jetzt ist natürlich ja noch ziemlich viel Luft drin. Die Farbe sollte man jetzt ein paar Stunden stehen lassen, damit die Luft rausgeht. Man hat ein besseres Ergebnis nachher auf der Leinwand, wenn man nicht so viel Luftblase in der Farbe hat. Lassen wir sie stehen, die Farben. Ich zeige euch mal noch die anderen zum Vergleich. Ihr seht hier jede Menge Luft und es fließt schön vom Spatel in einem Faden. Unten im Becher gibt es eine kleine Erhöhung, die dann verschwindet. Relativ schnell. Blau. Gelb. Weiß. Die Grün nochmal. So, zum Silikon. Ich nehme immer Silikon aus der Sprühdose. Das sprühe ich in so ein Gefäß, damit das Gas rausgeht, und nachher kann ich es mit so einer Pipette schön in die Becher tropfen lassen. Finde ich einfacher. So, die Farbe lassen wir jetzt noch ein bisschen stehen, damit die Luft rausgeht. So. Und dann machen wir nachher ein Bild. Bis nachher. So, ich habe jetzt hier eine Leinwand, die ist 20 x 20. Gibt es in Amazon im 10er-Pack. Recht günstig, ich glaube 12 Euro, 10 Stück. Allerdings kommt der Versand dazu. Aber man kann ja gleich mehrere Pakete kaufen. Eine andere schöne Größe, wenn man es jetzt was Größeres machen will, ist die Leinwand 24 x 30. Da braucht man dann auch nicht so viel Farbe. Bei der kleinen hier, 20 x 20, braucht man so ein Dreiviertel von diesen Bechern Farbe. Ja, also, dann machen wir jetzt erstmal Silikon in jeden Farbenbecher. Ich mache jetzt auch in die Weiß Silikon, weil ich die ja nicht benutze als Hintergrund, sondern ich mische die in einem Becher, mache einen Flip Cup. Jetzt nehme ich hier Silikon in die Pipette und mache überall 4 Tropfen rein. Ja. So. Dann verrühre ich das Silikon. So. So. So, jetzt stelle ich die Farben zur Seite. Jetzt erstmal hier Platz machen. Hier sieht es aus. So. So. Ich lasse mal das stehen, sonst fängt das Bild an zu schwimmen. So. Ich hoffe, man kann es gut sehen.
Ja. So, jetzt brauche ich noch Handschuhe. Jetzt nehme ich einen sauberen Becher, sprühe da einmal Silikon rein, dann löst sich die Farbe nachher auch besser vom Rand, wenn ich sie auskippe, also beziehungsweise wenn ich den Becher auf die Leinwand stülpe. So, ich fange mit Weiß an. So, dann nehme ich Blau. Und Rot. Man kann sehen, da tut sich schon was im Becher. Gelb. Die Grünen mache ich zuletzt. So. Nochmal Rot. Ein bisschen mehr von oben. Weiß. Auch von oben. Ihr seht, da im Becher gibt es jetzt schon Grün. Obwohl ich noch keine reingemacht habe, weil sich das Blau ja mit dem Gelb mischt. Und es gibt ja Grün. Es gibt auch Lila, weil sich das Rot mit dem Blau gemischt hat. So, nochmal Gelb, Rot. Blau machen wir mal nicht so viel rein, lieber etwas mehr Weiß. Und jetzt mache ich von dem Gelbgrün dazu. Von nicht so weit oben, damit sich es nicht so arg vermischt im Becher. So, und jetzt drehen wir den um und lasse den stehen. Jetzt kann man von außen sehen, dass sich da im Becher schon was bewegt. Ich lasse jetzt der Farbe Zeit, sich da ein bisschen zu setzen. Man kann sehen, dass hier schon etwas Farbe rausdrückt da unten. Und dann schieben wir den Becher etwas zur Seite und kippen ihn dann über den Rand aus. Ups, seht ihr? Das kann auch passieren. Die Farbe, die jetzt darunter getropft ist, die kann man mit so einem Holzspatel aufnehmen und dann hier zum Beispiel an die Ecke setzen, weil man muss ja die Farbe sowieso über den Rand laufen lassen. Da braucht man dann nicht extra anrühren. Da kann man das nehmen, was da unten runtergetropft ist. Witzig, gell? So, das machen wir jetzt auch. Nehmen wir einfach das auf und setzen das dahin. So. Genauso. Das läuft ja nachher sowieso über den Rand. So. Ihr seht, da gibt es schon ein paar Zellen. Jetzt gehen wir mal mit meinem kleinen Bunsenbrenner drüber. Schauen, ob der jetzt funktionieren will. Ja, er will. Ein bisschen wenig Gas habe ich drin, aber das macht jetzt nichts. So.
Die Luft kommt jetzt auch gleich raus aus der Farbe. So, bisschen viel rosa, aber man weiß ja nie so genau, was da aus dem Becher kommt. So, jetzt tun wir das bewegen, vorsichtig. Also man darf es nicht zu stark bewegen, weil die Farbe, die läuft ja und die Zelle, die dehne sich. Und wenn man das ganze Bild zu stark bewegt, dann könnte die Zelle kaputt gehen. Und das will man ja auch nicht. Da läuft jetzt was seitlich runter, das mache ich dann hier an den Rand. So. Langsam drehen. Man kann also immer wieder die Farbe, die hier runter tropft, benutzen, um die Seiten mit Farbe zu bemalen. Erst die Seite. Hier habe ich jetzt zu wenig Farbe. Ich nehme jetzt wieder von hier unten einfach. Wie gesagt, das läuft ja nachher sowieso über den Rand. Und da brauche ich ja keine extra angemischte Farbe nehmen. Dann nehme ich die Farbe, die da unten auf der Folie liegt. So. Dann kippe ich den Rahmen wieder vorsichtig. Lass die Farbe über die Kanten laufen. Und hier vorne über die Ecke. Hoffentlich haut jetzt das Grüne ganz ab. Ah, naja. So. Dann gibt es am Rand ja weiße Stellen. Da tupft man dann einfach mit dem Finger die Farbe dran. So. Schön rosa. Ja, sieht doch ganz gut aus. Gehe ich noch mal mit dem Bunsenbrenner drüber. Handschuhe sind etwas zu groß, aber naja. So. Ihr seht, jetzt platze die Luftblase, die noch in der Farbe sind. Es gibt noch ein paar mehr Zelle. Es kommt darauf an, was ihr für einen Bunsenbrenner habt. Meiner, der ist jetzt nicht so stark. Mit dem kann ich natürlich näher ans Bild gehen, aber es gibt welche, da kommt eine mordsmäßige Flamme raus. Da muss man natürlich weiter wegbleiben, sonst wird man ja das Bild verkokeln. Man kann das auch mit dem Föhn machen. Ja. Das ist jetzt eigentlich fertig. Ich tue jetzt noch unter die Ränder abwischen.
Ich gehe gerade so mit dem Finger unten durch, damit es nicht tropft. So. Und dann lege ich es zum Trocknen auf 4 Becher. Jetzt kann man natürlich noch, wenn man jetzt die Zellen anders haben will, man kann sie jetzt das ganze Bild noch ein bisschen bewegen. Aber ich finde es jetzt eigentlich ganz gut so. Und so lasse ich es jetzt auch. Ja, jetzt lege ich es zum Trocknen hin. Und dann zeige ich es euch, wenn es trocken ist.